Wir schauen uns heute den Kaspersky Virenscanner an. Internet Security und Total Security unterscheidet sich nur ein bisschen von den Funktionen. Ich zeige dir alle Funktionen genau, welche Vorteile Kaspersky hat, was ich gut finde und was ich auch nicht so toll finde zum Beispiel im Vergleich zu anderen Virenscanner. Hier auch nochmal ein Dankeschön an Kaspersky für die kostenlose Lizenz, die sie mir für dieses Video zur Verfügung gestellt haben. Und ja, ich will aber trotzdem, dass ihr wisst, dass es meine persönliche Meinung ist, die durch nichts beeinflusst wurde, außer durch meine Erfahrung. Und ja, ich stelle euch das jetzt hier mal vor. Cyber Security. Be part of IT. Genau, beginnen wir gleich mal, würde ich sagen. Gut, ich tue das jetzt hier mal in die Mitte und gehe in die Ecke. Und dann geht es auch schon los. Also, wir starten hier mit dem Hauptmenü, sage ich jetzt mal. Und wir sehen hier, Schutz ist aktiv, sehr schlicht und schön gehalten. Hier der Haken. Grün heißt alles sicher. Wenn es hier mal rot wird, solltet ihr aufpassen, weil dann stimmt irgendwas nicht. Und ja, genau, gehen wir mal einfach die Reihe durch. Untersuchung, hier ganz normal. Wie bei den meisten Virenscanner haben wir entweder einen schnellen Scan, einen vollständigen Scan, benutzerdefinierten Scan oder Scan von USB-Sticks. Genau, was hier auch cool ist, was nicht alle Virenscanner haben, aber doch ein paar, ist die Schwachstellensuche. Also die Schwachstellensuche schaut nach Programmen, die eben nicht up-to-date sind zum Beispiel Python 2.7 ist nicht mehr aktuell und zeigt uns hier an, dass eben Python eine Schwachstelle wäre, oder WinRAR habe ich jetzt auch nicht aktualisiert, ist auch eine Schwachstelle, oder halt VirtualBox, also alle Programme, die eben nicht aktuell sind oder wo Sicherheitslücken bekannt sind. Wir können uns jetzt hier auch mal anschauen auf Details und wir sehen jetzt hier dann gleich, was das Problem ist. Wir sehen hier, die Schwachstelle ist critical, die wurde 2019 entdeckt und ja, hier wird nochmal genau beschrieben, was das ist. Genau, hier sehen wir auch nochmal den CVE-Score, also wie kritisch das ist und was auch für IT-Sicherheitsexperten interessant ist. Wir sehen hier den Exploit nochmal, der ausgenutzt werden kann. Das ist ein Python-Programm zum Beispiel, aber darum geht es jetzt hier nicht. Genau, nur damit ihr mal wisst, dass ihr hier relativ viele Infos bekommt. Und ich muss sagen, diese Funktion gefällt mir extrem gut, auch dass wir so viele Details bekommen. Genau, dann können wir die Kontextsuche machen. Das ist die hier, wenn ich jetzt hier draufklicke, sehen wir hier auf Viren untersuchen zum Beispiel. Das wird dann hier angezeigt. Und dann im Hintergrund wird natürlich auch nochmal gescannt, wenn wir das wollen. Wir können hier auch immer alles einstellen, ob wir das aktiv haben wollen. Und können auch die Berichte uns dazu anzeigen lassen, also wann der Scan war, wie lange er gedauert hat, was er gefunden hat, was passiert ist und so weiter. Ja, gefällt mir gut, hier wurde nichts falsch gemacht, alles top, meiner Meinung nach. Genau, und ja, kann man so lassen. Genau, die Datenbank ist aktuell oder die Datenbanken sind aktuell. Das finde ich cool, dass man hier genau sieht, ja, nach 14 Minuten, ist auch schön schlicht gehalten. Und man kann hier auch nochmal einstellen, wann die Updates gemacht werden sollen, jede Minute, was ein bisschen übertrieben wäre. Genau, von welchem Server und ja, von welchem Benutzer die Updates gemacht werden sollen, falls man hier irgendwelche Sonderwünsche hat. Aber hier würde ich als normaler Nutzer nichts umstellen und halt auch immer schauen, dass hier einmal am Tag geupdatet wird, mindestens. So. Genau, da ist auch noch cool dabei, das hat mir auch gefallen, Überblick über die weltweite Virenaktivität. Das öffnet uns eine Webseite, die könnt ihr auch ohne Kaspersky verwenden. Hier securelist.com und hier sehen wir eben, wo wie viele Viren sind, welche Länder am stärksten betroffen sind und wir können es hier auch alles nochmal ein bisschen anpassen, auf Woche, Monat und so weiter. Genau, kleine Empfehlung, schaut mal vorbei, ist relativ interessant. Aber cool, dass die das hier direkt eingebunden haben, da muss man nicht immer extra über den Browser oder so gehen. Genau, hier auch sehr wichtig, in Zukunft wahrscheinlich auch immer wichtig werdender, sicherer Zahlungsverkehr. Hier haben wir jetzt einen sogenannten Safe Browser, so nenne ich das jetzt. Und ja, was kann man damit machen? Das ist ein Browser in der
eigenen Umgebung, wo kein Virus rein kann oder raus. Also dieser Browser ist eben nochmal geschützt. Ich habe jetzt hier mal Sparkasse eingespeichert und wir sehen hier an dem grünen Rahmen, dass es jetzt ein extra Browser ist zwar Chrome, und wenn es hier so grün ist, dann ist es sicher. Hier können wir den verwenden, um zum Beispiel Online-Banking zu machen. Genau. Dann haben wir hier auch noch die Bildschirmtastatur. Die zwei Sachen in Kombination machen es extrem sicher, da diese Eingaben nochmal extra verschlüsselt werden und so mit einem Keylogger umgehen können, was auch sehr gut ist, wenn es ums Geld geht sozusagen. Hier können wir aber auch normale Webseiten hinzufügen und einstellen, ob wir die Seiten jetzt im sicheren Browser starten wollen, Benutzerfragen, oder nicht im sicheren Browser starten wollen. Also hier einfach die Webseite eingeben und dann hinzufügen, dann haben wir sie hier. Genau, dann einmal kurz Rechte geben, da wird es immer kurz schwarz und jetzt ist hier die Seite. Genau, finde ich sehr praktisch, auch sehr wichtig, wenn man eben viel Online-Banking macht und solche Sachen oder viele sichere Sachen. Dann kommen wir auch zu einem sehr wichtigen Thema, das ist der Privatsphärenschutz. Wird meiner Meinung nach auch immer wichtiger. Zum Beispiel der Webcam-Schutz, da viele Viren eben Webcams öffnen können. Und ja, hier ist auf jeden Fall auch integriert. Wir können ihn hier aktivieren oder deaktivieren. Oder wir können sagen, alle Programme dürfen nicht auf die Webcam zugreifen. Und wir können hier auch noch immer anzeigen lassen, wenn die Webcam aktiviert wird. Finde ich ziemlich interessant. Man weiß direkt, wenn irgendein Programm, das nicht auf die Kamera zugreifen sollte, hier auf die Kamera zugreift, dann kann man da gleich nachschauen und es will eventuell deinstallieren oder eben den Zugriff blockieren. Ich habe es auch gerade bei meinem Video, wenn ich OBS, also mein Aufnahmegerät, starte, dann kommt auch immer die Meldung von Kaspersky. Hier haben wir dann noch Schutz vor Datensammlern und da können wir entweder sagen, er soll das Blockieren des Datensammeln oder er soll nur Statistiken erstellen, wie viele Versuche von Datensammlung entstanden sind. Genau. Wir können hier dann auch das nochmal genauer einstellen. Verbot zur Datensammlung senden, Datensammlung von Kaspersky und seinen Partner erlauben. Ja, klar, die wollen natürlich auch Daten sammeln und Datensammlung auf inkompatiblen Webseiten erlauben. Ja. Gut, da können wir die inkompatiblen Webseiten nochmal anschauen. Genau. Das ist auch cool auf jeden Fall, vor allem der Webcam-Schutz, der ist meiner Meinung nach sehr wichtig. Ansonsten hier mein cooler Zettel, der kommt immer hier so drüber, wenn ich keinen Virenscanner installiert habe zum Beispiel. Den könnte ich mir halt jetzt sparen. Genau, dann sichern und wiederherstellen. Ja, das ist einfach ein Feature, um eure Daten zu sichern, nochmal extra. Ich habe jetzt hier mal einen Ordner gesichert und es geht einfach so, ihr wählt hier aus, alle Fotos und Bilder sichern oder ihr nehmt einfach einen extra Ordner, sagen wir hier, was weiß ich. Ich habe jetzt hier schon das ist ein S-Ordner zum Beispiel, dann klicken wir hier auf Weiter. Wo sollen wir speichern? Zum Beispiel auf D. Und dann, wann sollen wir speichern? Wenn wir den Befehl geben, täglich und so weiter. Genau, das war es dann hier auch schon. Und ja, dann haben wir das hier eingerichtet und wir können es manuell entweder starten oder halt die Einstellungen ändern oder die Daten wieder herstellen. Also wir sehen hier Ordner S. Können wir jetzt wieder herstellen. Das schaut dann so aus. Ich zeige es dir mal. Das ist dann hier so ein Backup. Das können wir auch einfach anklicken. Jetzt sieht man es wieder nicht. Aber ja, dann wird eben hier noch so ein Fenster geöffnet und wir können es einfach hier wieder herstellen. Ist ganz gut, wenn wir mal Backup machen wollen auf einen anderen Server. Oh, jetzt habe ich es zugemacht. Dann können wir das so machen oder auf ein Netzwerklaufwerk. Ich würde euch auf jeden Fall empfehlen, wenn ihr ein Backup macht, macht ein Offline-Backup, sprich auf einen USB-Stick oder auf eine Festplatte, die nicht am Internet oder an einem PC angeschlossen ist. Weil Backups können auch von Verschlüsselungstrojanern verschlüsselt werden und dann bringt euer Backup auch nichts mehr. Genau, nur das mal als Tipp am Rande. Genau,
Dann können wir hier den Speicher noch verwalten, sehen wir, wie viel noch frei ist und hier, wie gesagt, Netzwerkspeicher, können wir uns ein Netzwerklaufwerk hinzufügen. Finde ich echt cool, ja. Genau, dann haben wir hier jetzt noch den Passwortmanager und den Kinderschutz. Den Passwortmanager schauen wir uns jetzt nicht an, da ich dafür einen extra verwende und den noch nicht installiert habe. Kinderschutz auch nicht. Wenn euch das interessiert, schreibt es in die Kommentare, dann mache ich für dich extra nochmal ein kleines Erweiterungsvideo dazu. Dann haben wir Mike Kaspersky. Da muss man sich eben anmelden, dann kann man eben sein Gerät von Internet aus überwachen, also von der Ferne aus. Und man kann da halt auch noch ein paar extra Funktionen hinzufügen. Zum Beispiel hier zusätzlicher Schutz. Wir können halt schauen, wer sich zum Beispiel eingeloggt hat und so. Oder unser Gerät von der Ferne sperren, falls es geklaut wird. Genau, und haben halt eben zentralen Zugriff auf alle Geräte. So, falls wir jetzt Handy mit Kaspersky haben, Laptop und Stand-PC, dann sehen wir die alle auf der Oberfläche. Dazu muss man eben aber ein Kaspersky-Konto haben, was ich jetzt noch nicht eingerichtet habe. Ja, genau. Dann schauen wir uns die weiteren Funktionen an. Hier geht es jetzt schon ein bisschen ins Detail, also hier an die ganzen Sicherheitsleute, die das interessiert. Ja, hier sind wir in der Cloud-Sicherheit. Das ist extrem wichtig für einen Virenscanner, um schnell zu handeln. Hier haben wir die Kaspersky Security Cloud oder Network. Und das finde ich cool, dass sie da so Einblick geben in ihre Cloud. Ich erkläre kurz, wie das funktioniert. Wenn ein Virus erkannt wird, zum Beispiel bei mir auf dem PC, und du denselben Virus hast, also du, dann, der Virus ist natürlich neu, also unbekannt, da muss Kaspersky schnell handeln und eben erkennen, ob das, was ich auf meinem PC habe, ein wirklicher Virus ist oder ob das kein Virus ist. Und wenn sie es dann rausgefunden haben, ob es ein Virus ist, dann sagen sie ihrer Cloud, wo du auch angeschlossen bist, also deinem PC, jo, das ist ein Virus, löscht es bei ihm auch sofort. So. Oder lass es gar nicht erst zu, je nachdem, wie schnell sie halt reagieren. Genau, dafür ist es halt zuständig, dass man eben schnelle Virenerkennung machen kann, auch Zero Days, also unbekannte Viren. Genau, wir sehen jetzt hier auch, wie viele von den gescannten Daten sicher sind, also ziemlich viele, wie viele gefährdet sind, der rote Bereich, und wie viele gerade in Bearbeitung sind, um zu analysieren, ob die jetzt gefährlich sind oder nicht. Dann sehen wir auch die Teilnehmer, die in der Cloud teilnehmen. Das sind 3 Millionen, 3,3 Millionen. Und gelöschte Objekte sind halt 32 Millionen. Genau, hier verbunden. Wir haben hier auch nochmal Details, könnt ihr euch durchlesen, wie genau das funktioniert. Ich habe es euch jetzt kurz zusammengefasst. Genau. Und ja, hier auch nochmal, es wird natürlich versucht, wenig Internet zu verwenden mit dieser Cloud. Das finde ich cool, dass die das hier so schön aufschlüsseln und so. Jetzt kommen wir zur Quarantäne. Hier sind dann eure Dateien drin, die gelöscht werden oder in die Quarantäne eben verschoben sind. Und ja, da sind halt dann meistens Viren drin, die können wir dann wieder herstellen oder komplett löschen und so weiter. Genau, Bildschirmtastatur habe ich euch schon gezeigt. Hier auch sehr interessant, Kaspersky Notfall-CD. Wenn euer PC gar nicht mehr geht, dann würde ich euch empfehlen, mit einem anderen PC so eine Rescue-CD machen oder USB-Stick. Und das startet dann Kaspersky, bevor euer Betriebssystem startet. Also könnt ihr damit eventuell noch was retten, falls ihr wisst, ja, also es ist alles verschlüsselt oder alles infiziert. Dann erstellt ihr euch mit dieser Anleitung hier so eine CD oder einen USB-Stick. Ist auch nicht schwer. Und startet davon und versucht eben noch was zu retten. Oder macht einen Scan und dann geht wieder alles ungefähr und löscht den Virus. Genau. Dann haben wir Heimnetzwerk, Kaspersky VPN. Das hier ist jetzt ein Zusatzfeature. Das habe ich jetzt nicht kostenlos herunterladen. Hier auch nochmal, ihr kennt es vielleicht von meinem Bitdefender-Video. Da habe ich mich ein bisschen drüber aufgeregt, dass die VPN-Server oder das VPN-Programm von Kaspersky mit installiert wird. Direkt. Und man kann nicht auswählen, man will kein VPN. Hier war das wieder so.
Also bei Bitdefender war das so und bei Kaspersky war es wieder so. Man kann eben bei der Installation nicht auswählen, dass man kein VPN will. Finde ich extrem schade, da man das jetzt immer manuell deinstallieren muss, wenn man es nicht will. Genau, vor allem in der Total Security ist auch kein VPN vorbei. Bei Internet Security ist auch kein VPN dabei, also man muss den extra zahlen. Aber man kann den so ein bisschen nutzen. 200 MB sind frei. Also ein bisschen VPN kann man dann schon haben. Aber ja, schade, dass man den extra immer deinstallieren muss, weil ich habe meinen eigenen und da brauche ich halt den von Kaspersky nicht. Genau. Nur um das mal zu erwähnen. Da könnt ihr vielleicht ein bisschen nacharbeiten, Kaspersky und VPN, wenn ihr das jetzt, und Bitdefender, wenn ihr das vielleicht seht. Aber ja, das ist schon Jammern auf hohem Niveau. Genau, Netzwerkmonitor, hier wieder richtig geil. Vor allem so als IT-Sicherheit-Liebhaber ist es schon echt cool zu sehen. Viele denken sich so vielleicht, also Leute, die sich nicht so auskennen, was ist das hier alles? Wieso stehen hier Zahlen und so? Und ja, wir sehen hier eben alle Programme, die ins Internet gehen oder irgendwas vom Internet runterladen. Wir sehen hier die IP-Adresse, die lokale IP-Adresse. Logisch, das ist jetzt mein PC. Die externe IP-Adresse sind irgendwelche Server von zum Beispiel, ja, TeamViewer läuft gerade im Hintergrund. Oder halt Kite und so weiter. Cloud, Windows, Google und so weiter. Sehen wir auch immer, ob das eingehend ist oder ausgehend. TCP, logisch. Das meiste ist TCP. Wie lange die Verbindung schon steht und welcher Port. Finde ich auch ganz cool, dass sie den Port immer reingeschrieben haben. Und natürlich halt, wie viele Daten da fließen, ein- und ausgehend. Das Ganze ist hier auch noch unten schön dargestellt. In der Grafik. Gefällt mir echt gut. Und wir sehen hier auch nochmal die ganzen Ports, die offen sind. Und ja, Netzverkehr sehen wir hier nochmal die Programme und wie viel genau, sowie welcher Uhrzeit empfangen und so wurde. Genau, blockiert haben wir jetzt hier nichts. Und ja, das ist schon mal cool. Wir können hier das genau einstellen, welcher Tag. Gefällt mir echt gut. Das haben sie gut gemacht. Muss ich ihnen lassen. Programme verwalten. Das finde ich auch relativ cool. Updates von Programmen. Wir können jetzt hier suchen. Das habe ich jetzt schon gemacht. Klickt hier einfach auf Suchen und dann schaut er, welche Programme nicht aktuell sind. Ihr könnt jetzt mal bei mir schauen, welche nicht aktuell sind. Zum Beispiel WinRAR ist nicht aktuell, CC Cleaner ist nicht aktuell und so weiter. PuTTY, VLC Media Player, CyberDuck und Skype. Wir können jetzt hier einfach auf Aktualisieren klicken und der macht das alles im Hintergrund und tut das aktualisieren. Oder wir tun es eben ausblenden. Genau, was auch extrem cool ist, sind die wichtigen Updates. Also wir sehen hier genau, welche wir unbedingt machen sollen. Das ist jetzt ganz cool, dass ich hier das Negativbeispiel darstelle. Auf jeden Fall, zu WinRAR habe ich euch ja am Anfang schon gezeigt, gibt es eine Sicherheitslücke, die sehr kritisch ist. Und deswegen steht hier auch wichtiges Update. Macht es unbedingt so. Und dasselbe bei VLC. Also viele Viren gehen über WinRAR oder VLC Media Player können die euren PC infizieren. Deswegen sagen die auch hier so, ja bitte macht das Update. Werde ich auch später noch machen. Genau, aber cool, dass ihr das hier, das Kaspersky, dass das hier so schön dargestellt hat. Und ja, auf jeden Fall auch sehr wichtig meiner Meinung nach. Programmkontrolle. Wir sehen jetzt hier, wie viele vertrauenswürdig sind, wie viele beschränkt und nicht vertrauenswürdig. Hier sehen wir auch nochmal die Prozessorauslastung, Arbeitsspeicher und so weiter, so ähnlich wie ein Taskmanager. Dann schauen wir hier mal an, welche beschränkt sind. Und ja, wir sehen hier, das sind Programme von mir zum Beispiel. Die sind eben beschränkt. Das hier, das Test zum Beispiel, das habe ich selbst programmiert. Genau. Jo. Das ist auch cool, das siehst du auch anhand dieser Männchen, wie viele Leute dieses Programm auch auf ihrem PC haben. Wenn es 4 sind, haben das ganz viele Leute. Wenn es jetzt nur 3 sind oder gar keiner, haben es ganz wenig Leute. Extrem nices Feature, gefällt mir mega gut. Wir sehen auch hier, was alles ja, starten darf. Hier sind halt extra Regeln festgelegt, genau. Und es wurde nichts verboten, das gestartet werden darf, wenn man das so sagen kann. Genau. Mega nice, gefällt mir. Schwachstellensuche, auch cool, auf jeden Fall. Top, Schwachstellensuche ist auch geil.
Hier sehen wir nochmal die Programme, die wurden da genauer durchsucht, also VirtualBox und so, Python zum Beispiel. Genau. Was mir hier aber noch fehlt, was zum Beispiel Bitdefender gemacht hat, ist, dass bei der Schwachstellensuche auch die Windows-Einstellungen analysiert werden, was extrem cool ist, da man so genau sieht, ja okay, ich muss jetzt das aktivieren und so weiter, halt, dass es sicher ist, zum Beispiel Sicherung aktivieren und so weiter. Das hat jetzt Kaspersky hier leider nicht eingebaut. Bei Bitdefender wird auch genau erklärt, warum die Daten warum man das aktivieren sollte, manche Einstellungen. Das fehlt jetzt hier ein bisschen, ja, haben sie halt nicht gemacht. Ist jetzt nicht so schlimm, aber wäre nice to have auf jeden Fall. Vielleicht kommt es ja noch. Genau. Dann kommen wir zur Datensicherheit. Da haben wir so einen Datentresor, da können wir ein Passwort erstellen und so. Ähnlich wie ein Backup. Genau. Aber das ist jetzt, finde ich, ja, können wir mal schauen, was hier noch so einstellbar ist. Ja, da können wir eben unsere Daten speichern, wie groß der Tresor sein soll. Wie ein Tresor in Real Life. Da werde ich jetzt nicht so ins Detail gehen, weil sonst sprengt es das Video. Dann Datenvernichter, auch ganz nice, falls wir irgendwas komplett löschen wollen. Ihr wisst es vielleicht nicht, aber wenn ihr eine Datei löscht, dann ist die nicht wirklich gelöscht, auch wenn ihr sie aus dem Mülleimer löscht, also Papierkorb. Sondern ihr müsst die 3 oder 4 Mal oder also 7 Mal mindestens überschreiben, dann besteht gar keine Chance mehr, die Daten wiederherzustellen. Genau, und das ist hier eben ein Programm dafür, das die Daten so oft wieder überschreibt. Und wir haben hier auch verschiedene Mechanismen, um das zu überschreiben und endgültig zu löschen. Sehr wichtig, wenn wir mit wichtigen Daten zu tun haben. Ähnlich wie ein Datenschredderer von Real Life. Genau. Hier auch ganz cool, Bereinigung und Optimierung. Wir haben hier einen PC-Cleaner, der analysiert eben, wie viel Spam wir drauf haben oder irgendwelche Reste von Windows-Updates oder vom Browser. Ja, genau. Dann können wir hier das Unbenötigte löschen. Ja, Cookies löschen, zum Beispiel aus dem Browser. Den Browser so konfigurieren, dass er eben passt. Zum Beispiel hat Kaspersky auch ein eigenes Plugin, um Seiten besser zu analysieren. Die werden dann in den Browser rein installiert. Oder hier Microsoft Fehlerbehebung wird hier auch ein bisschen mit Kaspersky unterstützt. Dann haben wir ja noch die Berichte zu jedem einzelnen System, also zum Dateiscanner, zum Webscanner, zur Firewall. Ganz cool, schnell überflogen. Also hier findet ihr wirklich alles. Kurzes Feedback, ist gut gemacht. Aber es wird hier extrem lang, wenn ich jetzt hier komplett ins Detail gehe. Wir haben jetzt hier nochmal die Einstellungen. Hier würde ich einfach das alles so lassen, wie es ist, außer ihr habt extra Wünsche. Wir können hier auch den Schutz auf hochziehen, dann wird eben mehr Rechenleistung verwendet und es wird besser gescannt oder auf niedrig. Ist aber nicht empfohlen. Dann haben wir hier eben, was mit einem Fund gemacht werden soll, automatisch ausführen oder Download verbieten und so weiter. Und wir können ja echt ins Detail gehen. Hier sind auch die meisten Virenscanner, haben hier auch die gleichen Einstellungen und so. Also ja, man kann extrem viel einstellen. Finde ich auch cool, dass man das hier, dass man selber nochmal die Chance hat, ein bisschen den Virenscanner anzupassen. Allgemein, ja, hier können wir auch nochmal Sachen eben einstellen. Und ja, Gefahren und Ausnahmen, was soll hier gemacht werden mit denen? Die Ausnahmen anpassen, auch manchmal wichtig, falls irgendein Virus, der kein Virus ist, immer wieder gelöscht wird oder erkannt. Die Berichte, wann die gelöscht werden sollen, wie groß die sein sollen, wann die erstellt werden sollen. Dann Proxy, können wir uns einen Proxy einstellen, zum Beispiel. Auch über welche Ports, wie verschlüsselt und so weiter. Dann Benutzeroberfläche, hier können wir sogar das Icon ändern von hier unten. Und ja, bei Nachrichtigungstöne alles so optisch bisschen. Genau, Einstellungen, hier können wir auch, das ist geil, da können wir die Einstellungen, die wir vielleicht von einer alten Version gemacht haben, exportieren und dann wieder in einer neuen PC importieren. Oder einfach die alten Standardwerte wiederherstellen, falls wir irgendwas geändert haben und nicht mehr wissen, was wir geändert haben. Erweitert, ja, hier können wir eben nochmal voll ins Detail gehen, das wird jetzt aber auch wieder den Rahmen sprengen. Und ja, jetzt zeige ich euch noch hier unten kurz das Menü hier. Hier, was man hier so einstellen kann, also
Schutz anhalten, Einstellungen, Support über das Programm und ja, genau. Jo. Genau. Dann sehen wir hier unten noch die Lizenz und das war's im Ganzen schon, im Groben schon. Hier auch nochmal extrem wichtig, wir kriegen hier Tipps, was wir machen sollen, Updates installieren und ja, wenn wir Google Chrome verwenden, eben das Kaspersky Protection Plugin installieren, ja, den Passwortmanager verwenden, den VPN verwenden, Anti-Banner aktivieren, das Safe Kits installieren und MyKaspersky aktivieren, also das online. Genau, das ist auch ganz cool, dass er hier uns eben Tipps gibt, wie wir unsere Sicherheit verbessern können. Und ansonsten würde ich sagen, hier gibt es jetzt noch ein Fazit. Das Fazit ist einfach, ich habe jetzt nichts gefunden, was mir großartig negativ aufgefallen ist. Ich fand Kaspersky schon immer einen richtig interessanten Virenscanner, designtechnisch und auch von der Erkennungsrate. Also sie haben eine sehr hohe Erkennungsrate, was bei Kaspersky teilweise früher Probleme gemacht hat. Ich weiß nicht, wie es jetzt ist. Nutze ihn noch nicht so lang. Gab es teilweise falsche Erkennungen, also False Positives, was ich aber glaube, dass sie es jetzt gefixt haben. Und mir ist jetzt echt, ich hätte gedacht, dass ich irgendwas finde, aber mir ist tatsächlich nichts aufgefallen, was jetzt irgendwie störend war. Großartig. Klar, jeder hat so seine Vorlieben und Nachlieben. Nachlieben. Ja, es Punkte, die er eben nicht mag. Genau. Aber ich mag Kaspersky. Jetzt, wo ich alles durchgeschaut habe. Wie gesagt, ein Punkt ist halt, dass man die Einstellungen von Windows noch einbauen könnte, wie man halt Windows optimiert. Aber ansonsten fällt mir nichts Negatives ein. Und ja, das bestätigen auch viele Tests online. Ich habe mich davor auch schon informiert. Und ja, ansonsten kann ich euch den Virenscanner auf jeden Fall empfehlen, wenn ihr den haben wollt. Ein Link kommt auch in die Beschreibung. Könnt ihr ein bisschen Geld sparen. Und ja, genau, dann würde ich sagen, was das von dem Review von Kaspersky Total Security oder auch Internet Security. Hier nochmal kurz erklärt, bei Internet Security habt ihr keinen Passwortmanager und keinen Kinderschutz. Genau. Genau, dann danke fürs Zuschauen, war ziemlich lang, aber ich hoffe, du hast jetzt einen kompletten Überblick von dem Virenscanner, kannst dich entscheiden, ob du das kaufst oder nicht. Und ja, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns im nächsten Video. Bleib sicher und be part of it. Peace.